Einsatzlaster-Kill! Richtig sein und reden, ich bring Gefahr! Da! Da! Ich denke, mein Weib ist treu! Und ist es nicht. Ich denke, du bist brav und bist es nicht. Ich will Beweise, hörst du? Willst du mit offenem Blick die Unzucht schauen und sehen, wie sie sich miteinander paaren? Sich übereinander wälzen? Ihre Körper vor Glut dampfen und die Luftbreie ausstoßen? Teufel! Ich hasse dieses Geschäft, doch weil ich lieb und dumme Redlichkeit dazu treiben, fahre ich fort. Sag, sahst du noch nie in deines Weibes Hand ein feines Tuch mit Erdbeeren, bunt bestickt? So eines gab ich ihr. Es war mein erstes Geschenk. Das wusste ich nicht. Allein mit diesem Tuch sah ich heute Cassio den Bart sich wischen. Nun sehe ich, es ist wahr. Sieh her, O Iago. Sumiase! Meine Liebe! Ich in alle Winde! So lass mich in 3 Tagen von dir vernehmen, dass Cassio nicht mehr lebt. Mein Freund ist tot. Du willst es so, es ist geschehen. Nun bist du mein Leutnant. Ich bin auf ewig der Deine, General. Wo habe ich nur das Tuch verlegt, Emilia? Ich weiß es nicht, gnädige Frau. Glaub mir, viel lieber müsste ich meine volle Börse. Wenn mein edles Bleichgesicht nicht groß gesinnt und frei von Eifersucht, dies könnte zu schlimmer Meinung ihn verführen. Da kommt er gerade. Ich werde ihn jetzt nicht lassen, bis der Cassio zurückbringt. Wie geht's dir, mein Hotel? Gut. Und wie geht's dir, Desdemona? Gut, mein Teurer. Gib deine Hand mir. Diese Hand ist warm. Sie hat auch Alter nicht noch dran gefühlt. Nicht warm, nein, heiß. Heiß und feucht. Eine fruchtbare Hand. Solch eine Hand geziemt Abtötung von der Welt. Gebet und Fasten, fromme Übung, auch ist's eine milde Hand.
die gern verschenkt? Du kannst sie wohl so nennen. Denn diese Hand war es, die mein Herz dir gab. Mich plagt ein widerwärtiger böser Schnupfen. Leih mir dein Taschentuch. Hier, mein Gemahl. Das, welches ich dir gab. Ich hab's nicht bei mir. Nee. Das muss ich tadeln. Dieses Tuch gab meiner Mutter ein Zigeunerweib. Solange sie's verwahrte, sprach das Weib, wird es ihr Reiz verleihen und meinen Vater an ihre Liebe fesseln. Doch verlöre sie's oder verschenkte es, so wird voll Ekel sein Blick sich von ihr wenden. Sterbend gab sie es mir und ließ mir es, wenn mein Schicksal mich vermählte, der Gattin geben, die es geschah. Nun, hüte es mit zarter Liebe, dann verlörest du es oder gäbst es fort. Das wäre ein Unheil ohne Maß. Dann wollte Gott, ich hätte es nie gesehen. Ist es verloren, sprich. Nun? Es ist nicht verloren. Ach. Ich sag, es ist noch da. Dann hol es, zeig es mir. Ja, das könnte ich ja, das könnte ich. Allein ich will es nicht. Mit solchem Kunstgriff weichst du mir nicht aus. Ich bitte dich, nimm Cassio wieder an. Hol mir das Tuch, sage ich. Mir ahnet Schlimmes. Sei gut, du findest nie wieder solch ein tüchtiger Mann. Das Tuch. Und er ist ein Mann, der all sein Glück von je auf deine Freundschaft hat gebaut. Das Tuch. Wir waren, du tust... Hinweg! Ist der nicht eifersüchtig? So sah ich ihn noch nie. Gewiss, ein Zauber steckt in jenem Tuch. Ein wahres Unglück, dass ich es verlor. Man lernt den Mann nicht aus in einem Jahr. Doch seht, Cassio und mein Mann. Da führt kein Weg dran vorbei. Sie muss es tun. Sie, vielleicht Zufall. Geht, bestürmt sie. Ja. Sprich, Cassio, sag, wie geht's dir? Mein Altgesuch. Ich bitte dich, gnädige Frau, lass mich durch dein kräftig Fürwort neu erstehen und Teil an seiner Freundschaft haben. Wer ist denn mein Vergehen so tödlich schwerer Art, dass weder voriger Dienst, noch jetzige Reu, noch Vorsatz, künftig edlen Dienst zu tun, mir seine Neigung kann zurückgewinnen? Ach, lieber Cassio, diesmal ist meine Anwaltschaft umsonst. Mein Herr ist nicht mein Herr. Ich kenne ihn so nicht, sein Geist ist ganz verwandelt. Ist er erzürnt? Er ging nur eben fort und wirklich ungewöhnlich aufgeregt. Er im Zorn, dann muss es etwas Schlimmes sein. Ich gehe und suche ihn. Ja, ich bitte dich, tu's! Tu's! Vielleicht, dass ein Staatsgeschäft trübt sein heitern Geist. In solchem Fall zanken die Männer oft um Kleinigkeiten, sind größere doch der eigentliche Grund. Und gib es sein Staatsgeschäfte, wie du glaubst. Und... Nicht ein irrer Wahn, noch Eifersucht, die dich betrifft? Oh, liebe Zeit, ich gab niemals Anlass. Das ist den Eifersüchtigen einerlei. Sie sind nicht stets aus Anlass eifersüchtig. Sie eifern, weil sie eifern. Gott, schütz Othello vor dem Scheusal. Amen. Ich werde ihn suchen. Ach, Cassio, bleib in der Nähe. Ist er gestimmt, dann betreibe ich deine Bitte und ich werde es bis zum Äußersten versuchen. Ich danke in Demut, gnädige Frau. Verzeihung. Thank you.
Sekunde. Ja! Wie dünkt es dir? Was soll mich dünken? Was? Nun, wenn eine Frau stundenlang nackt im Bett mit ihrem Freunde liegt, aber in aller Unschuld... Mette Jago und in aller Unschuld? Das ist Heuchelei mit dem Teufel. Wenn sie nichts taten, war der Fehler nicht groß. Andererseits, wenn ich meiner Frau ein Tuch verehrt... Nun dann? Dann ist sie eigen, gnädiger Herr. Und sie darf es verschenken, wem sie will. Der eigene ist doch ihre Ehre. Darf sie die auch verschenken? Die Ehre ist nur ein sonderbares Ding. Und oft besitzt sie der, von dem alle denken, er hat sie nicht. Und umgekehrt. Allein das Tuch. Bei Gott, mit Freuden hätte ich das vergessen. Sagte ich noch gar, ich hörte ihn prahlen, dass er bei ihr, ich weiß nicht, wie er es formulierte. Was? Gelegen? Gelegen? Bei ihr? Bei ihr, auf ihr, wie du willst. Bei ihr gelegen? Auf ihr? Das Tuch? Diese Geständnisse? Ein Geständnis und dann gehängt werden. Ich zittere davor. Aber es sind keine Wahnbilder, die mich so erschüttern. Das Tuch, das Bett, Tod und Teufel. Sei wirksam, Gitte, sei wirksam. Manch wackelkeusche Frau kommt so ganz schuldlos in Verruf, bedauerlich. Gnädiger Herr, mein Feldherr, Othello. Was willst du, Cassio? Was gibt's? Unser Feldherr stürzt dir jetzt in Krämpfen hin. Dies ist seit gestern schon sein zweiter Anfall. So reib ihm um die Schläfe. Nein, nein. Lass ihn in seiner Starkkraft ungestört. Sonst schäumt er vor dem Mund und rast alsbald in wilder Tobsucht. Entferne dich auf einen Augenblick. Er wird sich schon wiederholen. Wenn er fort ist, hätte ich mit dir ein Wort zu reden. Mein Feldherr! Wie ist dir? Hast du dir nicht den Kopf verletzt? Ich wollte, und trügst dein Schicksal wie ein Mann! Ein gehörnter Mann ist nur ein Vieh, ein Untier. Dies ist ein böser Spaß der Hölle! Ein süßes Weib im sicheren Ebert küssen und Kolbsi glauben! Ja, ganz gewiss. Herr, übe dich in Geduld. Indes du ganz von deinem Gram vernichtend zu Boden fielst, kam Cassio her. Ich wusste ihn wegzuschaffen und deinen Anfall zu entschuldigen. Doch lud ich ihn zurück auf ein Gespräch. Verberge dich, geh zur Seite. Beichten soll er mir aufs Neue den Hergang. Merke auf den Hohn, den Spott, die Schadenfreude, wenn er berichtet, wo, wann, wie oft und wie lange schon er dabei geherzt und durchgeweiht. Merke besonders auf sein Gebärdenspiel. Irre, Jago. Ich will nun den geduldigen Spiel. Doch dann den Blutgen. So ist recht. Jedes zu seiner Zeit. Nun will ich Cassio nach Bianca fragen. Ein gutes Ding, das ihre Gunst verkauft und sich Brot und Kleider schafft. Diese kleine Hure läuft dem Cassio hinterher, wenn er von ihr hört.
Da wehrt er sich kaum laut aufzulachen. Da kommt er. Nun, Leutnant, wie geht's? So schlimmer, weil du mir den Titel gibst, dessen Verlust mich tötet. Halt das Demona fest. So kann's nicht fehlen. Nun, läge dies Gesuch in Biakas Macht. Wie schnell wärst du an deinem Ziel? Das arme Ding, wie er schon lacht. Noch nie habe ich ein Weib so verliebt gesehen. Die kleine Närrin, ja? Sie liebt mich wirklich. Sie rühmt sich schon, du nimmst sie bald zur Frau. Ist das dein Ernst? Ich? Sie zur Frau nehmen? Was? Eine Buhlschwester, ich bitte dich. Aus Eitelkeit hat sie sich in den Kopf gesetzt, ich werde sie heiraten. Nicht, weil ich es versprochen habe. Eben war sie hier. Ja, sie verfolgt mich überall, fällt mir um den Hals und hängt und küsst und weint an mir. Herzzerreißend, so eine verliebte kleine Hure. Nun ist das nicht mein Taschentuch. Ich versprach heute Abend mit dir zu speisen. Nun geh, enttäusch sie nicht. Ja, ich will es tun. Leb wohl. Leb wohl, Leutnant. Wie mord ich ihn, Iago? Bemerktest du, wie er zu seiner Schandtat lachte? Oh, Iago. Und sahst du das Tuch? Was meines? Deines. Des Dämoner schenkte es ihm. Und er dankt es, indem er sie eine Hure schenkt. Oh, dass ich 9 Jahre an ihm morden könnte. Ein hübsches Weib. Ein schönes Weib. Ein süßes Weib. Das musst du jetzt vergessen. Mag sie verfaulen und verderben und zur Hölle fahren. Mein Herz ist zu Stein geworden. Und doch, die Welt besitzt kein süßeres Geschöpf. Wie schade, Iago. Oh, Iago, wie schade. Nun, wenn du verliebt in ihre Sünden bist, dann gib ihr einen Freibrief zu freveln. Denn wenn's dich nicht rührt, geht es keinem was an. Ich will sie in Stücke hacken! Mir Hörner aufsetzen! Es ist schändlich von ihr. Mit meinem Leutnant. Das ist noch schändlicher. Schaff mir Gift, Iago. Diese Nacht. Ich will sie nicht zur Rede stellen, damit ihre Gestalt und Schönheit meinen Zorn nicht wieder entwaffnen. Diese Nacht, oh Iago. Tu es nicht mit Gift. Erdrossel sie in ihrem Bett. Demselben Bett, das sie entehrt hat. Gut. Die Gerechtigkeit darin gefällt mir gut. Sehr gut. Oh, und Cassio, den übernehme ich selbst. Um Mitternacht erfährst du mehr. Heil, Fürthka General. Willkommen, Herr. Euch grüßt der Fürst und der Senat. Ich küsse seines Willens Dokument. Es freut mich, dich zu sehen, Vetter Lodovico. Willkommen hier in Zypern, Senor. Ich danke euch. Was macht Leutnant Cassio, Herr? Er lebt, Senor. Mein Vetter, er und mein Gatte sind schwer zerfallen. Doch du bist sie versöhnt. Bist du dir dessen so sicher? Wie, Herr? Dies zu vollbringen säumt nicht, wenn ihr wollt. Er meint nicht dich. Der Brief beschäftigt ihn. Ist eine Feindschaft zwischen deinem Herrn und Cassio. Ja, eine recht betrübte. Und ich gäbe viel darum, sie auszusehen, denn ich liebe Cassio. Verflucht sollst du sein. Herr? Feuer und Pest. Warum zürnst du? Es ist der Brief, der ihn bewegt. Denn wie ich glaube, ruft man ihn zurück. Und Cassio wird statt seiner Gouverneur. Für wahr? Das freut mich. In der Tat. Wie, Herr? Mich freut's, dich toll zu sehen. Oh, mein Othello. Geh weg, Teufel! Das habe ich nicht verdient.
würde keiner in der Heimat glauben. Auch wenn ich schwörte, dass ich es sah. Das geht zu weit. Bietet um Vergebung, sie weint. Weibertränen. Mir aus den Augen. Ich gehe, dich nicht zu ärgern. In Wahrheit ein gehorsam Wein. Ja. Ich bitte euch, Herr, ruft sie zurück. Frau! Mein Gemahl? Was wollt ihr mit ihr, Herr? Wie ich, Herr? Ich wünsche, dass sie möge umkehren. Umkehren kann sie. Sie ist gehorsam. Und weinen kann sie. Sie ist geschickt. Sehr geschickt. In Heuchelei! Geh fort hinaus! Kassia bekommt mein Amt. Ich bin zurückberufen. Herr, ich folge dem Befehl und kehre zurück nach Hause. Willkommen hier in Zypern! Ziegen und Affen! Ist das das alte Bleichgesicht, das der Fürst sein Eins und Alles nennt? Er hat sich sehr geändert. Seine Frau zu schlagen? Gewiss, das war nicht fein. Doch wünschte ich, der Schlag wäre sein ärgstes Tun. Ist er oft so? Oder hat der Priester sein Blut erhitzt, dass er sich heute nur so verging? Habt Acht auf ihn. Sein Wandel wird ihn noch verraten, sodass ihr mein Wort entbehren könnt. Dass ich mich in ihm so getäuscht! Du hast nichts gesehen. Auch nie gehört, noch Acht von ihr geschöpft. Ja, du sahst Kassi und sie beisammen. Doch sah ich dann kein Unrecht. Und ich hörte jedwede Silbe, die gewechselt wurde. Was taten sie nie heimlich miteinander? Nein, gnädiger Herr. Und schickten nie dich fort? Niemals. Vielleicht um etwas zu holen, hm? Nein, gnädiger Herr. Seltsam. Gebt nicht den Argwohn Raum, der euch betört. Denn ist die Stimona nicht redlich, keusch und treu, dann ist die reinste Frau trüb wie Verleumdung. Lass sie kommen. Jede Kupplerin erzählt dasselbe. Schloss und Regelschnüder sünden ihrer Herrin. Mein Gemahl? Komm, Täubchen, komm, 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 komm. Was ist euer Wunsch? Lass dir ins Auge sehen. Ha, was bist du? Dein Weib. Dein pflichtgetreues Weib. Komm, schwör's. Verdammt dich selbst. Schwör, du seist treu. Der Himmel weiß, ich bin's. Der Himmel weiß, falsch bist du wie die Hölle. Mit wem? Mein Gemahl. Wie bin ich falsch? Ich fliege in ihn, sag mir, was du meinst. Wer ist die Mutter? Tipp mich. Warum weinst du? Bin ich denn Ursache dieser Tränen? Gefiel es Gott? Durch Trübsal mich zu prüfen, jedwede Kränkung ertrüg ich. Doch hier versiegt der Quell, auf dem mein Leben strömen muss. Ich hoffe, mein Gemahl hält mich für treu. Oh ja, wie Sommerfliegen auf der Fleischbank. Die beim Entstehen sich schon paaren. Da wärst du nie geboren. Welch unbewussten Fehl könnte ich begehen? Du weißt es nicht. Schamlose Hure. Du tust mir Unrecht. So bist du keine Hure. Wenn meinem Herrn bewahren dies Gefäß. Vor jeder schnöden, sträflichen Berührung heißt keine Hure sein. So bin ich keine. Ja, dann verzeiht mir. Ich nahm dich für die Dirne deines schwarzen Volkes, die den blöden Othello freite. Da ist dein Geld.
mag sich dieser Herr nur denken? Wie geht's dir, teure Frau? Mir ist das träumtig. Ich kann nicht weinen. Hab auch keine Antwort, die nicht zu Wasser würde. Wie geht es euch, gnädige Frau? Iago, wie schändlich und verachtend er sie nannte. Das trägt kein treues Herz. Iago, bin ich das Wort? Welch Wort, Verehrte? Das, welches mein Herr mir hat gegeben. Hure, schimpfte sie der Herr. Ein Bettler würde überaus durch Wort seiner Dirne sagen. Warum denn das? Ich weiß es nicht. Wein doch nicht, du liebe Zeit. Wie sie so manch edlen Antrag hat. Ist den Vater, Freunde, Vaterland, nur dass man sie als Huren schimpft. Wie kommt ihm solcher Einfall? Das macht der Himmel! Nein, hängt mich, wenn nicht ein Erzverleumder, irgendein schmeichelnder Geschäftsgeber schon sich ein Amt zu fischen, diese Lügen ausgedacht. Pfui. Wo, Himmel, möchtest du solchen niederträchtigen Schurken entlarven und nackt ihn durch alle Welten peitschen, vom Ost nach dem Westen? Schrei doch nicht so! Oh, guter Iago, geh zu ihm, Freund, und mach ihm klar, wenn je mein Auge, mein Ohr oder sonst ein Sinn an einem anderen Mann gefallen fand, bin ich nicht jetzt Othello lieb, ihn stets geliebt, ihn immer da, auch wenn er mich verstießt und ich als Bettere leben müsste, von ganzem Herzen lieben werde. Trost, verlass mich. Bitte fasst euch. Das ist nur seine Laune. Die Staatsgeschäfte machten ihn Verdruss. Da zankt er nun mit euch. Wer ist nur das? Glaubt mir, es ist nichts anderes. Was gibt's, Rodrigo? Ich finde nicht, dass du es redlich mit mir meinst. Warum? Jeden Tag fertigst du mich mit einer Ausrede ab, Iago, und hältst mich vielmehr, wie es mir vorkommt, von jeder guten Gelegenheit fern, als dass du meiner Hoffnung den geringsten Vorteil verschaffst. Du beschuldigst mich höchst ungerecht. Ich habe mein ganzes Vermögen zugesetzt. Die Juwelen, die du von mir empfingst, um sie des Dämonen auszuhändigen. Die Hälfte hätte eine Nonne verführt. Du sagtest mir, sie haben sie angenommen und gabst mir Hoffnung und Aussicht auf baldige Gunst oder wiederum. Aber dabei bleibt's. Alter Sohn! Lass